Also Alpenaustil ist ziemlich großflächig. Alles im Ganzen ungefähr ja, 700 Hektar. Ja. Jetzt bestoßen wir ungefähr gut 100 Milchkühe und 20 Galt- und Mutterkühe, alle zusammen. Ja. Also ich bin der Robert Pelikan von Surain. Also seit ich hier bin mit meinen Kühen auf der Alp, musste ich immer wegen Wasser schauen hier oben. Äh, Im Frühling das Wasser laufen lassen für die obere Weide und im Herbst abstellen, damit nichts einfriert und kaputt geht. Da hat man mehrere hundert Jahre die Alp bewirtschaftet. Und wenn man jetzt wird aufhören, wäre das ein sehr großer Eingriff in der Natur. Das wird man nicht so schnell wieder herbringen, die Fauna, die Flora. Oder die Alp ist eigentlich eine ganz gute Sache. Die Tiere sind 3 Monate weg vom Betrieb und brauchen keinen Futter dort unten, ja. Und man hat Zeit für die Heuernte auch, die bei uns hier halt ein bisschen intensiver ist, ja. Mit den steilen Hängen zum Teil, ja. Und wenn es nicht ausreichend Wasser ist, dann können die Kühe auch nicht hier bleiben und müssen früher runter ins Tal. Und dann braucht man dort unten mehr Futter für die Tiere. Von der Produktivität vielleicht ein Drittel von der Alp ist über 2200 Meter gelegen. Und dort war das Wasser immer knapp. Früher haben sie das mit einem Reservoir gelöst. Careful. Und dort ist der alte Reservoir, sieht man gut von hier. Früher war es ganz einfach, dann konnte man im Frühling den Stöpsel reintun und dann hatte man Schneewasser, ja. Genügend eigentlich. Oder dann war hier alles voll Schnee und das war dann genug bis im Herbst, ja, problemlos. 50, 60 Jahre hat das funktioniert. Weil das alte Reservoir nicht mehr dicht war und nicht mehr funktioniert hat, hat man den Ingenieur beauftragt, eine neue Lösung zu machen. Ja, mein Name ist Walter de Platzes. Ich bin Bauingenieur und habe auch an der ETH studiert. Und mein erstes Projekt war die Wasserversorgung vom Kulmenaustal. Und das war eine Quellfassung. Und das Problem von dem ist eigentlich, dass das auf der anderen Seite vom Berg ist. Und es ist sehr weit bis zu der Quelle. Und wir haben das Wasser eigentlich müssen auf dieser Seite hier haben, weil auf der anderen Seite können Kühe nicht gehen, das ist dann über die Grenze, das geht nicht. Sonst könnt ihr hier ein bisschen die Steine haben, hier rumbiegen. Und dann schaue ich dann noch. So ein Brunnen oder eine Wasserstelle, für wie viel Fläche reicht das? Für die Eben das, es ist halt relativ wenig. Dieser Brunnen hier ist eigentlich für hier überall. Und auch hier alles. Also sagen wir den oberen dritten Teil von der Alp. Ja. Und das ist halt noch relativ viel. Oder hier hat es relativ noch viel gute Weide hier oben. Ja. Da kommt die Leitung
von dieser Quelle daher zu dem kleinen Becken, wo es braucht, zu dem Sammelschacht, wo es braucht, um den hydraulisch wieder da können speisen. Und von dem Becken geht es aber zum hydraulischen wieder und der pumpt dann irgendwie 20% von dem Wasser, wo auf ihn also zu ihm herkommt, über den Berg da. Das ist so eine Runze da, zu dem Reservoir, zum bestehenden Reservoir, wo eben 15 Kubik drin hat. Und jetzt gehen wir rauf zum Reservoir. Der ist gerade hier oben auf dem Grat. Achtung, hier ist noch ein Frosch. Die haben schon Platz zum Stehen. Ja. Es ist aber das Problem, die Leitung, die sehr lang ist, die hat enorm wenig Gefälle. Und wir bringen das Wasser gar nicht in die Leitung hinein. Haben wir dann in dieser Quellfassung, also in dieser Brunnenstube, haben wir eine Handpumpe drin, wo man das Wasser reinpumpen kann. Und dann fließt das Ganze. Eigentlich problemlos. Nur das Problem ist dann, wenn einfach zu wenig Wasser kommt, dann saugt das Wasser raus und dann kommt Luft rein. Und dann hat man wieder nichts. Dann muss man wieder rauf und alles wieder pumpen und so. Und das ist natürlich keine Lösung. Also was macht man denn da? Dann haben wir beim Einlauf von dieser Leitung haben wir Schwimmer. Das ist so ein Schwimmer. Da ist das Ventil. Das ist ein Gefäß, das mit Luft gefüllt ist, liegt auf dem Wasser. Das Wasser steigt, dann öffnet sich das Ventil und wenn es runtergeht, schließt es wieder. Und damit haben wir können sicherstellen, dass, wenn zu wenig Wasser kommt, tut die Leitung sich nicht entleeren. Und seitdem, also das hat dann immer tiptop funktioniert. Jahrelang, bis vor 2 Jahren, also vom 91 bis 23 oder so. 22, weiß es gar nicht mehr genau. Es ist schon schleichend gekommen. Ja. Aber man merkt es, man denkt vielleicht, ja gut, das ist jetzt ein Sommer, was halt nicht viel geregnet hat. Jetzt ist halt ein bisschen trocken. Bis im 2022. Und das ist der erste Sommer, wo man gemerkt hat, die Quelle liefert zu wenig Wasser. Wo man gesehen hat, jetzt ist es wirklich knapp, ja. Und jetzt muss man etwas unternehmen, ja. Und dann haben wir der Gemeinde, die ist ja Albeigentümer, haben wir das mitgeteilt und jetzt arbeiten sie an einem Projekt. Und dann haben sie gesagt, sie haben kein Wasser mehr. Ich bin nicht raufgeschaut, es ist viel zu weit und habe keine Zeit. Und dann haben wir gesagt, okay, gut, dann machen wir ein neues, tun wir das ausbauen. Jetzt in dieser Zeit, hier, wo Kühe nicht auf der Alp sind und gar kein Wasser brauchen dort, haben wir Wasser. Und dann, wenn sie raufkommen, im Juli, haben wir kein Wasser. Also müssen wir mehr Volumen schaffen, um das Wasser können, lagern sozusagen.
Und das haben wir dann gemacht. Aber mir ist immer irgendwie, ich kann das nicht so können glauben, weil wir haben auf der anderen Seite da auch Wasserversorgung und die haben immer genug Wasser gehabt oder extrem viel plötzlich, wenn wir sehr viel Schnee hatten im Winter. Und das ist da oben umgekehrt gewesen. Und bis ich dann mal gesagt habe, jetzt tust du mal fotografieren, wie das aussieht da oben. Und dann habe ich gesehen, dass das weg ist. Dann da gesehen, dass das da irgendwie nicht so gut funktioniert und hat das dann auseinandergenommen und hat das Ventil weggenommen. Hat das Wasser reingepumpt, dann hat es genug Wasser gehabt. Mehr Wasser ist aus der Quelle zum System zugeflossen, wie die Leute können transportieren. Die kann ja nur einen gewissen Teil vom Wasser transportieren, weil sie ja noch Widerstand muss überwinden, um da 2 Kilometer lang Wasser mit sehr wenig Quell durchleiten. Und dann haben wir ein neues Ventil, das sieht so aus, haben wir dann gekauft. Er hat das montiert und seitdem funktioniert das tiptop und sie haben genug Wasser. Und wir haben ein Projekt, wo wir nicht genau wissen, sollen wir es realisieren oder nicht. Also jetzt, man muss einfach etwas machen jetzt, etwas unternehmen oder sonst ist es zu spät, wenn es nächsten Winter und übernächsten kein Schnee wieder gibt, oder? Da muss man schon jetzt handeln, ja. Das ist wichtig, ja. Im Kanton ist scheinbar die Kasse leer, wo so ein Projekt unterstützt. Und das dauert wahrscheinlich noch 1-2 Jahre, bis der Kanton Geld spricht und dann wird die Gemeinde auch weiter. Wird die Gemeinde wahrscheinlich das Projekt machen. Mhm. Mhm. Hoffen wir es, ja. Und dann gibt es noch die Frage, wird das überhaupt gebaut oder nicht? Das ist klar. Das werde ich dann müssen sagen. Und ja, dann die Erfahrung, die wir jetzt hier sammeln und Erfahrung, die wir haben, vor allem jetzt, das Jahr da, wo wir enorm wenig Schnee haben. Wir haben extrem wenig Schnee. Wir haben, alle Quellen sind wirklich jetzt schon auf einem Niveau, wo es vielleicht normalerweise im August, September oder Oktober sind. Also wir werden, wenn es nicht richtig regnet in der nächsten Zeit, werden wir da einen harten Sommer haben. Und auf der Alpen auch. Und wenn die kein Problem haben jetzt da auf der Alp das Jahr, dann ist die Chance, dass das Projekt realisiert wird, nicht gerade so hoch. Ja, da treffen sich gewisse, wie soll ich das sagen, Meinungen aufeinander, wo vielleicht unterschiedlich beurteilt werden, oder? Ob es nötig ist oder ob es nicht nötig ist. Man ist Bauch, man hat Bauch gelernt, man ist Bauch, man stirbt auch als Bauch. Oder? Das hat man im Herzen. Und für das geht man auch mit Herzblut, für seine Projekte und für seine Sachen. Aber als Gemeinderat hat man dann nicht nur die Landwirtschaft, man muss natürlich das Gesamte auch sehen. Wir von der Landwirtschaftsseite sagen, es ist nötig, oder? Und man merkt auch in den letzten Jahren oder jetzt auch, dass das Geld fließt nicht mehr so, sagen wir mal, ring, wie auch schon, oder? Kanton, Bund, überall müssen sparen, oder? Und dann sagen schon, macht das Sinn, auf 2'500 oben noch so eine Investition von einer 1/4 Million? Macht das Sinn? Das ist schon eine berechtigte Frage. Macht das Sinn?
Also wenn Wasser da im Spiel ist, dann sind Emotionen da und andere Gedanken. Bauern am Schluss, die wollen nicht das Projekt aufbügen und brechen. Das wollen sie nicht. Sie haben einfach Angst, dass sie kein Wasser haben. Es ist sehr schwierig, oder wir sind eine Gemeinschaft, die verschiedenste Interessen hat und viele Interessen haben wir gemeinsam, andere gar nicht. Wir streiten auch über das und jenes. Was wir aber gemeinsam haben, ist eigentlich die Liebe zu unserer Gemeinde und zum Erhalt dieser Gemeinde. Wenn wir es nicht so für die Alpwissenschaft nicht so Unterstützung hätten, dann das würde der Haufen Alpen eingehen, bin ich überzeugt. Und wir sind dann natürlich auch froh, dass unsere Mitbürgerinnen und Mitbürger auch zu dem stehen, oder? Wir haben den Auftrag gekriegt von der Gemeinde, von dem Mann, der dort im Vorstand ist, um das zu machen. Und dann hat er gesagt, schau, dass da mit den Leuten, die da oben tätig sind, das ist der Robert Pelling, das ist ja mein Nachbar da. Und ich kenne ihn schon von Bub auf. Wir haben als Bub miteinander schon gespielt und wir haben seinen Stall gemacht. Und dann ist das ganz anders. Dann holt man zusammen und dann sagt er, oh, wir wollen das so. Und ich tue das Projekt ausschaffen und dann hocken wir zusammen und schauen, wie wir das uns denkt haben und sie sagen, ob das funktioniert, ob sie mit dem arbeiten können und so weiter. Die Zusammenarbeit, muss ich sagen, die funktioniert auf den Alpen sehr gut. Weil jeder weiß, jeder ist auf den anderen angewiesen. Weil nur miteinander funktionieren die Alpen. Ich würde sagen, das läuft ganz gut, ja. Und eine gute Kommunikation, ja, ist immer wichtig. Und frühzeitig orientieren, was los ist, was gut und nicht gut ist. Aber das funktioniert im Moment ganz gut, ja. Wir streiten praktisch nie. Wir haben wunderbare, wie soll ich sagen, das Umfeld, das wir hier oben haben, das ist super zum Bauen und Planen. Es gibt nichts Besseres. Jetzt müssen wir auf die Uhr schauen und 20 Minuten pumpen. Vielleicht können wir abwechseln. Ja. Wenn es den ganzen Sommer so kommen würde, dann wäre es gut. Dann wäre es mehr als genug. Wie jemand pumpen.